Die meisten Manchant, die set Jaren mi Arthrose leben, Globen en Sach mi absolute Überzeugung. Si Globen, das der Schmerz in ihren Gelenken bedeutet, dass der Knorpel unwiderruflich zerstört ist, das nicht mehr nachwächst, das nicht mehr repariert werden kann, und dass die enzigierliche Option darin beste, die Anzündung chemisch zu interdrücken, Tag für Tag, Woche für Woche, Jahr für Jahr. Dies Überzeugung ist nicht falsch. Aber si ist so unvollständig, dass sich gefährlich wird. Denn was wenn ich in sage, dass en klinische Studie aus dem Jahr 2016 etwa dokumentiert, dass dies Überzeugung in ihrem Fundament erschüttert? Nicht mi enem ne en Medikament. Nicht mi ene Operation. Sondern mi enem enzigen le Lebensmittel, das in ene kontrolliert Intersuchung über Vierzentage in weg messbar besser ergebnis sekt al Ibuprofen, en der am ofigsten verwandten den Schmerzmittel weltweit. Das kleins unachstui en jeune beobtingen, die man sofort al Übertrieben abtu. Und Jono das ist das Problem. Denn die Wissenschaft hinter diesem Ergebnis ist solide, die Daten sind überprüfbar, und der Mechanismus, durch den dies Lebensmittel wirkt, klar gleichzeitig, warum so viel konventionell Ansatz bei Arthrose langfristig versagen. Ege nicht darum, Schmerzmittel zu verteufeln. Ege darum zu verstehen, was Arthrose wirklich ist, was tatsächlich in ihren Gelenken passiert, und warum ein natürlicher Ansatz etwa erreichen kann, das ein synthetische Molekül auf Dauer nicht leisten kann. In den nächsten Minuten werden wir gemeinsam aufschlüsseln, was dies Studie enthaltet, warum die Ergebnisse so überraschend waren, und was das ganz konkret für Sie und Ihr Gelenk bedeuten könnte. Wenn man Arthrose über Jahre hinweg beobachtet, nicht allen Zellen Diagnose, sondern al Muster, das sich bei Tausenden von Menschen wiederholt, dann fällt etwa auf, dass selten ausgesprochen wird. Die Kranke verhält sich nicht so, wie die meisten Betroffenen sie verstehen. Man stellt sich Arthrose vor wie en Verschleiß, wie en alten Reifen, der abgefahren ist, wie en Maschine, derant durch Gebroch abgenutzt werden. Aber dies Bild ist grain le genre irreführend. Was in enem Gelenk mi Arthrose tatsächlich geschieht, gleicht viel eher ene strukturellen Überlastung, vergleichbar mi enem tragenden Balken in enem Gebäude, der nicht einfach bricht, sondern über Monat und Jahr hinweg ene Last steht, die minimal zu hoch ist. Nicht dramatisch zu hoch. Nur gerad genug, Mikroris zu erzeugen. Und dies Mikroris elan nicht vollständig, weil die Last nie wirklich weggenommen wird. Der Balken sieht von außen noch stabil aus. Tragt noch. Aber seine innere Struktur hat sich verändert. Stellen sie sich vor, sie klopfen gegen diesen Balken und klein noch solide. Aber wenn sie jachen aufschneiden würden, sahen sie die Phänolinien, die sich durch das Material ziehen. Das ist Arthrose. Ken plötzlich Zerstörung, sondern entschlechend verandern der Belastbarkeit, die so langsam voranschreitet, dass der Körper jarlang kompensiert, bevor der erste bewusste Schmerz auftritt. Und die Kompensation selbst wird zum Problem, denn sie verändert die Jahr, wie sie sich bewegen, wie sie stehen, wie sie Gewicht verteilen, und das erzeugt Belastungsmuster, die weiter Gelenk betreffen. Und hier beginnt das eigentlich Missverständnis. Denn wenn die meisten Menschen zum ersten Mal bewusst Gelenkschmerzen bemerken, ist die strukturell verandern langst im Gange, oft 7-5, manchmal 7 Jahre. Was sie à l'enfant empfindern, ist in Wirklichkeit in fortgeschrittenes Stadium der stillen Belastung. Das Gelenk hat nicht gerade erst begonnen, sich zu verändern. Hat gerade erst begonnen, darüber zu sprechen. Und alle, was vor diesem Moment geschehen ist, all die Jahre der stillen strukturieren, die wurden nie behandelt, nie adressiert, nie auch nur bemerkt. Dies die Phase ist entscheidend, und sie klar, warum ein bestimmt Lebensmittel tun kann, was ein herkömmlich Schmerzmittel nicht tun kann. Schmerzmittel wie Ibuprofen wirken auf der Ebene der Entzündungsbotenstoff. Sie blockieren bestimmt Enzyme, die Prostaglandin produzieren, und dadurch sinkt das Schmerzempfinden. Das funktioniert. Kurzfristig funktioniert es sogar ausgezeichnet. Aber adressiert nicht die Ursache der Entzündung. Adressiert nicht die strukturelle Überlastung. Und verändert nicht an dem biochemischen Milieu innerhalb des Gelenk, das die fortschreitende Schädigung antreibt. Ist, al wird man den Veralarm in einem Gebäude ausschalten und dann glauben, das Problem sei gelöst, warum in der und hinter dem Alarm der Schwellbrand weitergeht,
langsam, stetig, und mich jedem Tag in wenig wetter. Die Studie aus 2016 die international für Aufmerksamkeit gesorgt, intersucht Geno diesen Unterschied. Die Forscher nicht einfach Schmerzniveau auf eine Skala von 1 bis 10. Sie verglichen das, was im Gelang selbst geschieht, die Anzeiungsmarker im Gelang Gewebe, die messbar Verandern der Knorpeldicht, die funktionelle Beweglichkeit, und die Fähigkeit der Probanden, alltägliche Bewegungen auszuführen, Treppenstegen, Aufstehen aus einem Stuhl, Géant über eine bestimmte Distanz. Und sie stellten fest, dass eine bestimmte Substanz, die natürlich in einem Wettbewerbsrecht Lebensmittel vorkommt, nicht nur die Schmerzen reduziert, sondern gleichzeitig die Anzeiungsreaktion im Gelang auf eine tiefere Ebene beeinflusst. Eine Ebene, die einen synthetischen Schmerzmolekül schlicht nicht erreicht. Und das in nur 14 Tagen. Zu verstehen, warum das möglich ist, muss man verstehen, wie Anzeigung im Gelang tatsächlich funktioniert. Die meisten Menschen stellen sich Anzeigung an eine Reaktion vor, allo der Körper entschaltet anlegt, und entweder ist Anzeigung da oder nicht. Aber Anzeigung ist kein Schalte. Si ist in Netzwerk aus Dutzenden von Signalketten, die ineinandergreifen wie die Zahnräder en kompliziert Neurowerk. Ibuprofen blockieren diese Ketten, den sogenannten COX-Pfad, und das ist ein wichtiger Pfad. Aber in einem arthrotischen Gelang sind gleichzeitig an der Signalwege aktiv, die mit oxidativem Stress zusammen haben, mit der aktivieren bestimmte Immunzellen in der Gelangschleimhaut, mit der Freisetzung von Substanzen, die den Knorpellabo direkt beschleunigen, und mit einer Veränderung der Gelangflüssigkeit, die durch Schmierfähigkeit und Nährstofftransport beeinflusst. All dies parallel Wege laufen weiter, selbst wenn der COX-Pfad blockiert ist. Deshalb fühlen sich viele Menschen nach der Einnahme Schmerzmittel besser, aber die Krankheit schreitet trotzdem vor. Der Schmerz schwächt, aber die Erstörung arbeitet weiter, unsichtbar, geduldig, und on pause. Und jetzt wird interessant. Denn das Lebensmittel, das in diese Studie untersucht wird, wirkt nicht auf einem einzigen Pfad. Enthält eine Gruppe von bioaktiven Verbindungen, die gleichzeitig mehrere diese Anzeigungskaskaden beeinflussen. Hemmt nicht nur die Schmerzsignal. Verändert die Bedingungen, donnant die Anzeigung entsteht. Ist kein Einzelmolekül mit einer einzelnen Wirkung. Ist ein Komplex zusammenspiel natürliche Substanzen, die auf verschiedenen Aspekte der Gelanggesendet wirken, von der Qualität der Synovialflüssigkeit bis zur Aktivität der Zellen, die für den Knorpelerhalt verantwortlich sind. Und Geno das ist der Grund, warum die Ergebnisse in diese Studie so bemerkenswert waren, und warum sie in Diskussion ausgelöst haben, die über die Grenzen der Rheumatologie hinausgehen. Lassen Sie mich Ihnen von jemandem erzählen, der diesen zusammenhang auf ein ganz persönlich Weise entdeckt hat. Eine Frau, 63 Jahre alt, nennen wir sie Brigitte. Brigitte war nicht die Art von Person, die etwas Neues ausprobiert, nur weil im Internet stand. Sie war praktisch während nüchtern, en Ingenieurin im Ruhestand, die Fakten liebt und Anekdoten zutiefst misstraut. À ihr Knie begannen, morgen Steph zu sein, sucht sie keine alternative Lösung. Sie ging zu ihrem Orthopäden, ließ ein Röntgenbildmaschine, bekam die Diagnose Gonarthrose zweiten Grad, und nahm das Rezept für ein Anzeiungsmann Schmerzmittel en jugeant, ohne Moment zu gern. 2 Jahre lang funktioniert das. Nicht perfekt, aber ausreichend. Sie konnte gehen, konnte Treppen steigen, konnte ihren Garten pflegen, konnte mit ihren Enkeln spielen, und auch vorsichtige Alfrühe. Was sie nicht bemerkt, war, dass sich ihr Honetan langsam verschoben. Sie ging nicht mehr so weit wie früher. Sie vermied bestimmte Bewegungen, ohne bewusst zu entscheiden. Die Treppe hinauf war noch in Ordnung, aber in nahm sie jetzt das Gelande. Und sie nahm das Medikament aufgegeben à einem Enfant, nicht weil der Schmerz dramatisch stark geworden war, sondern weil die Abstand, in denen der Schmerz zurückkehrt, kürzer geworden waren. Was einmal al 3 Tage nötig war, wurde einmal täglich. Und sie bemerkte kaum, weil die Veränderung so graduell war. À ihr Tochte, die Ernährungswissenschaften studiert, ihren Artikel über die Studie sagt, war Brigitte erste Reaktion Geno das, was man von ihrer erwarten würde, skeptisch ablehnend. Aber Brigitte war auch Wissenschaftlerin genug, sich die Originaldaten ansehen, nicht die Zusammenfassung in einem Gesendet Magazin, sondern die tatsächliche Veröffentlichung.
Und was sie Dorfan, überrascht sie. Nicht weil die Ergebnis wundersam waren. Im Gegenteil, sie waren bescheiden, nüchtern formuliert, statistisch sober. Was sie überrascht, war, dass die Daten erklärten, warum ihr Bücherige en Satz ein Verfalls Datum hat. Sie begann nicht, ihr Medikament abzusetzen. Das war verantwortlich gewesen. Sie begann, ihr Ernährung Geld zu verändern, Interrücksprach mit ihrem Arzt. Und nach 3 Wochen bemerkt sie etwa, dass sie nicht erwartet hat. Nicht die Abwesenheit von Schmerz. Sondern die Rückkehr in Beweglichkeit, die sie berestil schwegen aufgegeben hat. Sie kon die Treppen intergehen, und das Geländer desübrochant. Nicht weil der Schmerz verschwunden war. Sondern weil das Geländer sich geschmeidige anfühlt, à l'atgement die Rebung veringer. Was Brigitte erlebt, lasst sich nicht auf einen Zell Nahrungsmittel reduzieren. Lasst sich auf ein Verstand nie reduzieren. Und dies Verstand nie beginnt mi eine Beobachtung, die selten in der Sprechstunde besprochen wird. Wenn man die Muster betrachtet, die sich bei manchen mi fortschritt der Arthrose sehen, wenn man andert von verlaufen ne beneinander le und vergleicht, erkennt man etwa erstaunlich. Der Schmerz bei Arthrose folgt Treatment. Ist morgen anders à la ban. Reagir auf Wetter, auf Schlaf, auf emotionalen Stress, auf Malsetan, auf die Mange en Bewegung am Vortag. Das sind keine Bildungen. Das sind keine psychosomatischen Verserungen. Das sind Hinweise darauf, dass Arthrose kein rein lokal erkrankung ist, kein isoliert Problem en selnen Gelenk, sondern en systemische Reaktion, die sich en einem bestimmten ORT manifestiert. Die Gelenk sind der ORT, an dem der Schmerz herrscht. Aber die Ursache sitzt tiefe und brete im gesamten Körper. Morgen, nach eine Nacht und Bewegung, ist die Gelenkflüssigkeit viskose, Zaer, wenige fließend. Die Versorgung des Knorpel Minarstoffen, die durch sanfte Bewegung angetrieben wird, warascht standen lang minimal. Und die Anzündungsmediatoren, die sich über Nacht angesammelt haben, erreichen in den frühen Morgenstunden ihren Punkt. Deshalb ist die Morgensteffique bei Arthrose kein Zufall und kein Zeichen dafür, dass sich geschlafen haben. Sie ist ein Fenster in den tatsächlichen Zustand des Gelenks, ein ehrlicher Indikator als der Schmerzwert auf eine Skala. Aber, nach einem Tag voller Belastung, reagiert das Gelenk auf mechanischen Stress. Der Schmerz fühlt sich anders an al Morgen, dumpfer, tiefe, und sitzt anders im Körper, wenige scharf und mehr wie ein schwerer Druck. Emotionale Stress veränder die Anzündungsbereitschaft des gesamten Körper über das Hormon Cortisol und der Stressmarker, und das beeinflusst direkt, wie enfin das Gelenk auf jede Form von Belastung reagiert. Sogar Malsetan spielen en messbar Rolle, nicht weil ein bestimmtes Arthrose übernachtet, sondern weil bestimmt Nahrungsmittel die systemische Anzündungsbereitschaft entweder d'enfant oder anesen, und diese Effekte kumulieren sich über Tag und Wochen zu einer Kraft, die starke ist als jede einzelne Tablette. Jetzt kommen wir zu dem Punkt, den die meisten Betroffenen nicht kennen und den auch viel Arzt in der Kursen seit einer Sprechstunde nicht erklären können. Die früheste Belastung bei Arthrose findet nicht im Knorpel statt. Sie findet im subchondralen Knochen statt, der Schicht direkt unter dem Knorpel, und in der Synovialflüssigkeit, die das Gelenk nah, schmiert und schützt. Wenn die Zusammensetzung dieser Flüssigkeit sich verändert, wenn sie entsähnliche wird, d'une flüssige, wenige Nährstoffe, dann beginnt der Knorpel zu ingern, noch bevor mechanisch beschädigt wird. Verliert seine Fähigkeit, Wasser zu binden. Wird dünne, nicht weil abgerieben wird, sondern weil von innen erosen Substanz verliert. Das ist die strukturelle Überlastung in ihrer regionlichen Bedeutung. Nicht die Überlastung durch zu viel Gewicht oder zu viel Sport, sondern die Überlastung durch ein biochemischen Feld, das dem Knorpel seine Regenerationsfähigkeit entzieht. Und in genau diesem frühen Stadium, wenn die Veränderung biochemisch gerade erst begonnen hat, ist die Einkehrbarkeit am größten. Nicht spate. Nicht wenn der Knorpel bereits auf dem Röntgenbild sichtbar geschädigt ist. Sondern in der Phase d'avor, der Phase, die man nicht auf einem Bild sieht und die man nicht als Schmerz fühlt. Ein Gelenk, das nicht schmerzt, ist nicht automatisch ein gesundes Gelenk. Das Fehlen von Schmerz bei Arthrose ist nicht dasselbe wie das Fehlen von Krankheit. Ist lediglich das Fehlen en Alarm in einem System, dessen Alarmschwelle erschrecken ausschließt.
Lassen si Michinan von enem Zweiten Manchant Erzalan, descend Erfarin en Gans an der Farbe al Brigitte Geschicht. Einmann, Funfin Siepzig Jaralt, Nenan wir Jachen Werner. Werner Wardas Geno Gentei von Brigitte in Alem, Was den Umgang midem et Genan Körpe betrifft. War ein Minimalist, nicht im Lebensstil, lebt komfortabel und Genos sain Essen und sen en Gartan, sondern im Umgang missene Jesinde. Wenn etwa nicht stark genug Weta, den Alltag unmöglich zu machen, existiert für Werner schlicht nicht al Problem. Hat set Jaren en lecht stefike in den Andan bemerkt, besonde im Rechten Domanglang und in den Fingern der linken Hand. Schrieb edem alter zu, und zwar nicht mi Resignation, sondern mi der Gelassene en Mann, der Fan, das man mi Siepzig nicht erwarten können, sich wie mi Sieg zu fühlen. Kein Arzt besuch deswegen, kein Intersuchung, kein Interesse en Erklaringen oder Diagnosen. Oui war. Alsen froh begann, Ernara Zustelen, nicht wegen Werner, nicht wegen Jolanken, sondern wegen ihrer Regionen Verdoangsbeschwerden, verandert sich das, was auf dem Tisch stand. Mehr bestimmt Gemus sortant, an der Geurs, en an der Arzukochen. Werner ASS, was auf den Tisch kam, und fragen Zustelen, et cette Jaren été athée. Und nach ein paar drei Wochen bemerkte etwas seltsam. Senan fühlt sich morgen wenige Stefan. Nicht schmerzfrei, denn sie war nie wirklich schmerzhaft gewesen, zumindest nicht in Werner großzügige Definition von Schmerz. Aber geschmeidige. Kon die Kaffee kann lechte greffen. Kon die kleinen Knöpfen em schneller schließen. Kon das Marmeladangla öffnen, ohne zuerst es Wasser zu halten. Erwant niemandem. Dacht nicht einmal bewusst darüber nach, denn für Werner war das kein Verandrin, war einfach kein besserer Tag, und dann noch eine. Erst als froher Ernährungsweise für 2 Wochen unterbrach, weil sie gemeinsam verresten und ausschließlich in Restaurant essen, und Werner bemerkt, dass die Stefike zurückkehrt, diesmal deutlicher als zuvor, weil jetzt zum ersten Mal en vergleicht, begann en Verbindung Zustelen. Nicht al Überzeugung. Nicht al plötzlich Böckerung. Sondern al nüchtern Beobachtung en Mann, der Muster erkannt, auch wenn nicht in Angesus statt. Werner ging nie zu einem Arzt wegen seine Hand. Verandert nie bewusst sen Ernarin. Las ken studien und besucht ken Jesindet 7 ans. Was sich verandert, war Alain sein Bewusstsein dafür, das sein Körper auf das reagiert, was jhmgab. Und das ist vielleicht die Beschädenst und gleichzeitig Wirkungsvollsterkenntnis, die man im Umgang mit Arthrose haben kann. Was verbinde dies beiden Geschichten? Ist nicht das Ergebnis. Brigitte sucht aktiv nach eine Lösung und von en Sinnvoll Ergansen zu ihrer beste an den Behandlung. Werner stolpert passiv über en Verandrin, die weder just noch gewollt hat. Was sie verbinde, ist etwas Fundamentaleres. Ist die Erkenntnis, dass der Körper auf das reagiert, was man taglich gib, nicht einmal im Mona, nicht als zoologische Kur, nicht als geologliche Maßnahme, sondern als taglich biochemische Signal, das sich sumiert, les, aber unaufhaltsam. Arthrose ist ken statische Diagnose, die man einmal erhalt und die dann feststeht wie in Urteil. Sie ist ein dynamischer Prozess, der jeden Tag auf die Umgebung reagiert, in der stattfindet. Und diese Umgebung wird durch das beeinflusst, was wir essen, wie wir bewegen, wie wir schlafen, wie viel Stress wir tragen, und wie viel systemische Anzündung wir in unserem Körper enthalten, ohne zu ahnen. Jetzt kommt der Moment, in dem sich die Perspektive verschiebt. Denn wenn sie bis hierhin zu jour haben, dann haben sie vielleicht ein Gefühl der Sorge spür. Vielleicht haben sie en ihre Gelang gedacht, an die Morgenstefike, die sie bische al normalantei de alterwerden abjutant haben, an den Schmerz, der kommt und geht und den sie geler haben zu ignorieren. Und dies Gefühl ist verständlich. Aber ich möchte, dass sie etwa wichtig verstehen. Die Tatsache, dass Arthrose früh beginnt, al wir denken, und tiefe wirkt, al wir fühlen, ist ken schlechte Nachricht. Ist en gut Nachricht. Ist en der besten Nachrichten, die sie über dies Kranke hören können. Den bedeutet, dass das Fenster der Einflussnahme größer ist, all die meisten Menschen annehmen. Bedeutet, dass sie nicht machtlos sind. Bedeutet, dass sie nicht morgen,
nicht nach der nächsten Untersuchung, nicht nach dem nächsten Schmerzschub, sondern damit beginnen können, die Bedingungen zu verändern, antedenant irgelank existieren. Was können si concret un? Beginnen si damit, irgelank morgen bewusst war zunehmen. Nicht al Diagnose, nicht al Anlass zur Sorge, sondern al ren Information. Wie fühlt sich die al erste Bewegung des Tagen? Wie lange dauert, bis die Stefike nachlässt? 5 Minuten? 15 Minuten? 30 Minuten? 10 beobachtung, wenn sie über zwei Wochen hinweg jeden Morgen festhalten, vielleicht in eine Kursen Notiz auf dem Nachttisch, gibinan en Basislinie, en persönlich Referent, gegen die si gd verandra messen können, sei dur Schernarin, Bewegung, oder Behandlung. Achten sie darauf, wie ihr Körper auf verschieden Malsetten reagir. Nicht mit der Erwartung en sofortigen Ergebnis, sondern mit der Geduld zweischigen Beobachtungsphase. Wir sind Tage, das ist Geno der Zetrom, den die Studie verandet, und ist ein realistisches Zetrom, erst verandrangen war zunehmen, wenn man aufmerksam anschaut. Bewegen si irgelank sanft, bevor si belasten. Morgen, bevor si aufstehen, noch im Bett liegend, kresen si fußgelank langsam in Bett richten, beugen und strecken si Knie beugsam, öffnen und schließen si Handsen mal. Dies Routine doer nicht mehr als 2 Minuten und verander die Viskosität ihrer Gelenkflüssigkeit offenweise, die den Gesanten wetrantag beeinflusst. 2 Minuten, die den Unterschied zwischen einem Stephen Morgen und einem fließenden Morgen ausmachen können. Sprechen Sie mit Ihrem Arzt nicht nur über den Schmerz, sondern über die Anzündung der Ante. Fragen Sie nach Ihrem CRP-Wert, einem einfachen Blutmarker für systemische Anzündung. Fragen Sie, ob Ihre aktuelle Behandlung die Anzündung an der Ursache adressiert oder lediglich das Schmerzsignal dämpft. Diese Frage allein kann ein Gespräch eröffnen, das den Gesanten Verlauf ihrer Behandlung gründlich verändern kann. Fragen Sie auch, ob en Untersuchung der Gelenkflüssigkeit involviert, den aktuellen Anzündungsstatus direkt im betroffenen Gelenk subestimen. Und wenn Ihr Arzt Ihnen sagt, dass nach BI Arthros kein nennenswert Rolle spielt, dann ist das kein Grain, den Arzt zu wechseln, aber ist ein gute Grain, öffentlich en aktualisieren der Datenlage subitant. Denn die Forschung hat sich in den letzten 2 Jahren erheblich weiterentwickelt, und nicht jeder Arzt hat intermittent en vollen Praxisalltag die Zeit, jede Veröffentlichung zu lösen und einzuordnen. Was sich in der Forschung immer deutlich abzeichnet, ist, dass die Grenzwischen Nahrung und medizinische Intervention bei chronischen Anzündungserkrankungen d'une ist, alweer l'ange glo haben. Nicht wie Nahrung Medikament ersetzen sollt. Das wäre eine gefährliche Verunfallung. Sondern wie Nahrung etwas kann, das Medikament oft nicht leisten, die Grenzbedingungen verändern, antedenant en Krankheit entweder fortschritte oder sich stabilisiert. BI Arthrose ist dies Erkenntnis bedeutsam, wie die Krankheit so langsam verläuft, so geduldig in ihrem Fortschritten, das kleintäglich verändern über Monat und Jahr hinweg einen kumulativen Effekt entfalten können, der Größe ist algd en sen Intervention, die man einmal durchführt und dann vergisst. Ich sage Ihnen das nicht, Ihnen en Hoffnung zu geben, die Aufsage bo ist. Ich sage Ihnen das, wie ich dies Muster über vieljahr hinweg beobachtet habe, immer wieder, in verschiedenen Zusammenhängen und bei verschiedenen Menschen. Bei Menschen, die ihr Nahrung verändern und durant Gelenkfunktion sich messbar stabilisiert, manchmal sogar verbessert. Bei Menschen, die ihr Bewegung gewonnen anpassen und durant Bedarf an Schmerzmitteln allmählich sank, Monat für Monat. Und bei Menschen, die nicht verändern und bei denen die Krankheit Geno den Verlauf nahm, den man hat vorhersagen können. Arthrose ist nicht unausweichlich in dem Sinn, dass ihr Verlauf wie in Stein gemesselt festgeschrieben war. Ihr Verlauf ist beeinflussbar. Und die wir sind Tage, von denen die Studie spricht, sind kein Versprechen eine Heilung. Sie sind ein wissenschaftlicher Hinweis darauf, dass ihr Körper schneller reagiert, als sie vielleicht glauben, wenn sie die richtigen Signal geben, nicht einmal, sondern jeden Tag, mit Geduld und mit Aufmerksamkeit. Was ich mir wünsche, ist, dass sie dies Wissen nicht für sich behalten. Denn jeder zweite Mensch über sich lebt mit irgendeiner Form von Gelenkbeschwerden, und die meisten von ihnen glauben, dass sie damit leben müssen, so wie ist, wie ihnen niemand erklärt, dass einen anderen Weg gibt. Keinen Weg. Keinen schnellen Weg.
Aber en Weg, der auf Wissenschaft basiert, der jeden Tag ein kleines Stück Einfluss und Handlungsfähigkeit zurückgibt, und der mir en Zigen, simplement Beobachtung beginnt, où fühlen sich Menschen que morgen. Wenn si je m'en den kennen, der von diesem Wissen profitieren könnte, en en Partner, en Freundin, en en Ashbarn, der jeden morgen die Trepp misusamenge business anonymt und glo, das sei eben so, dan telan si dies Video mi hm. Nicht veille à l'Antworten entalt. Sondern veille die richtig erste Frage stellt. Und wenn si mer solche inhalt sehen möchten, die auf Forschung basieren und nicht auf GST, dann bleiben sie hier. Abonnieren si diesen Kanal. Den was wir al nächste besprechen werden, genok en Schritt tiefe in das, was ihr Körper in jeden en selnen Tag mitteilt, les, geduldig, und in en Sprach, die man lernen kann überstehen, wenn man bereit ist, zuzuhören.